Das letzte Bild aus dem Papierkorb. Aber da muss ich wirklich schauen, ich weiß nicht, ob du das darfst sehen. Nein, wirklich jetzt. So, hallo Adrian, du machst jetzt wieder Schweizerdeutsch Content. Bist du ready für das, Michael? Ich bin ready für das und ich bin ready für das. Freunde, ich bin wieder mal da mit dem Adrian. Hoi Adrian. Hallo. Wir machen wieder mal ein Video zusammen, wie ihr das gewünscht habt. Eigentlich habe ich keinen Bock auf ihn, aber wir haben gedacht, machen wir wieder mal ein Video. Ja! Adrian, weißt du, was wir heute machen? Wir machen heute eine Aufgabe, die wir lösen müssen, und das machen wir heute. Genau. Ich habe da ein Glücksrad vorbereitet. Ich habe eigentlich eins basteln, aber ich habe nachher keinen Bock gehabt. Ja, bin schon ein bisschen enttäuscht. Das kann man so drehen und dann hat es Aufgaben von euch, die ihr auf Instagram gestellt habt. Und das machen wir jetzt einfach. Let's go! Du darfst jetzt, ich muss auch nicht. Für wen? Für mich oder für Du, dich? für dich. Für mich? Ja. Für mich? Ja. Ja? Ja. Okay. Gut. Let's go. Jo, Alter, wie muss ich machen mit dem Rad? Draufdrücken! Oh, ey. Oh shit! Ist das so geil? Oh! Schreib deiner letzten Insta-DM zurück. Also ich den neuesten DM zurückschreiben. Ja. Let's go! Das ist die neueste DM. Was soll ich schreiben? Haha, danke vielmals, Kuss. Haha, Irgendwas. danke vielmals. So. Genau so. Wollen wir noch ein Bild schicken? Ja, es ist wirklich eine krasse Aufgabe gewesen. Also, dass ich das geschafft habe, ist wirklich, habe ich mich fest müssen konzentrieren. Nein, schau nicht, schau nicht. Oh shit, ich habe es gar noch nicht gelesen. Mach am anderen ein ernst gemeintes Kompliment. Nein! Oh shit. Ich wollte, dass es der Adi hat, weil der Adi ist so schlecht in dem. Der Adi kann kein Kompliment machen. Ich bin mittlerweile besser geworden im Kompliment machen. Schon. Zum Beispiel, ich finde, du bist okay. Das ist lieb, danke. Du hast schöne Armhaare. Spaß. Das war mal ernst! Ja, okay, ein ernstes Kompliment. Wenn du jetzt das voll ernst gemeint hättest, wäre es auch jetzt weird gewesen. Ich finde deine Arme wirklich mega schön. Ja, danke. Ja. Ich muss sagen... Ich kann nicht in die Augen schauen, ich schaue echt an dich. Doch, du musst mir jetzt richtig in die Augen schauen. Nein, warte nicht! Doch, du schaust mir jetzt richtig in die Augen. Ich muss sagen, ich finde es mega... Voilà, ich kann auch nicht in die Augen schauen. Nein, ich finde es cool, wie du dich entwickelt hast. So, wenn man so in deine ersten Videos schaut, bist du so ein bisschen ein Böck und jetzt bist du so ein Cooler, weißt du? Jetzt will ich gerne Zeit mit dir verbringen, du hast einen coolen Style, machst coole Videos. Bei dir ist es genau umgekehrt. Danke vielmals. Leute deinen Brüder an und sag, du hast einen Pinguin gekauft. Das ist lustig. Das ist so mein Humor, weißt du? Bro, mein Bruder ist nicht dumm, der wird zu 100% denken, dass es fake ist. Ja, aber kannst du sagen, für das Video oder so? Ja, okay, stimmt. Nein, Bro, du hast abgenommen! Ja, der hat nicht mehr abgenommen! Doch, er wird immer abnehmen. Nein, der hat nicht mehr abgenommen, der hat schon längst jetzt abgenommen. Mann, Adrian! Wirst du dich getraut, mit Yoshi anrufen? Ja, der safe würde dem getrauen. Ja, let's go! Okay. Irgendein Mensch muss doch abnehmen. Nein, bei mir nimmt niemand ab, alle hassen mich. Nein, wirklich einfach. Das ist kein Witz. Okay, ich rufe Milo an, okay? Aber ich probiere so Milo wirklich for real zu verkaufen, ob er übermorgen Zeit hat, weil ich einen Pinguin habe. Ja, hallo? Moin! Ich bin live gerade, gell? Du bist live? Ja. What the fuck? Ja, moin. Moin, Chat, was geht? Das war nicht gut, oder was? Nee, nur mal ganz kurz Frage. Hast du übermorgen schon etwas vor? Übermorgen? Ja. Ich glaube nicht, ne? Weil ich habe mir eben zusammen mit der Anfbell von Basel. Kennst du Anfbell, Annabelle? Ja. Haben wir uns einen Pinguin gekauft. Also für 4 Tage. Und er will fragen, ob du Bock hast. Ein Pinguin? Ein Pinguin, ja. Nicht, jetzt soll ich Pinguin? Nicht, jetzt soll ich irgendwie mal geschrieben, dass wir irgendetwas mit einem Pinguin machen können. Und jetzt haben wir uns, glaube ich, können auslehnen für 4 Tage. Und jetzt haben wir einen Pinguin für 4 Tage. Und ich kann nicht, ob du Bock hast, um etwas zu filmen mit dem. Das stimmt nicht. Doch! Nein, doch. Nein! Sicher kein Pinguin, Alter, du musst mich verarschen! Bro, soll ich den Screenshot vom Mail schicken? Ja, gerne, ja. Okay, schick's dir nach deiner gerade. Achtung, musst du aufhängen. Das ist gut. Am Anfang hätte ich es geglaubt, glaub ich. Ja. Ich wollte dir ganz schön den Stream schauen. Was für ein Pingu? Natti-Video? Ach so. Ach so, Natti-Video-Dreh. Jo. Okay. Digga, wirklich. Epic Prank. Wirklich. Okay, du bist da. Bitte rollen Sie das Rad. Wir schauen, was das Resultat ist. Leute Gianna und Hanna an und dann legen die Handys nebeneinander, okay? Das ist eigentlich noch funny. Das ist übel funny. Es wäre halt nur weird, wenn nur jemand abnimmt. Ja. Vor allem, sie müssen ziemlich gleichzeitig abnehmen. Ja, sie müssen. Okay, 3, 2, 1. Hallo? Hallo? Deine Verbindung ist richtig schlecht, glaube ich. Aber du glaubst nicht, was gerade passiert ist. Ich war laufen und dann habe ich einen Hasen getroffen, mitten auf dem Weg. Das ist mein Adi. Nee. Das ist ein Video. Milo! Nee. Wer Sei du? Nee, auch nicht. Ja, wir sind im Video von Nati. Ah, nice. Cool. Und ja, scheiße, tschüss, ciao, ciao, tschüss. Es wird mega lustig sein. Es ist sehr, sehr lustig gewesen. Also für mich? Mhm. Oh shit. Das letzte Bild aus dem Papierkorb. Aber da muss ich wirklich schauen, ich weiß nicht, ob du das darfst sehen. Nein, wirklich jetzt. Nein, ist jetzt kein Witz im Fall. Das ist gar kein Witz. Das war gar kein Witz. Okay, nee. Nein, das ist nicht so schlimm. Ich kann nur mehr denken. Es ist das. Wieso hast du so wenig in deinem Papierkorb? Weil ich den Papierkorb gelöscht habe. Wer macht das? Keine Ahnung. Oh! Oh! Ein Bild von deinem privaten Snapchat-Bereich. Oh, das ist Ich habe bei mir nichts abgespeichert. Nichts? Aber ich glaube, bei Frauen ist es nochmal crazy. Ich glaube, sehr viele Frauen haben dort Nudes abgespeichert. Das ist aber wirklich einfach. Also, for real. Aber würde ich auch machen, wenn ich Frau wäre. Zwar kann man auch machen, wenn man Mann ist. Ja, ich sage mal nichts dazu. Oh, okay. Ah, du nimmst jetzt das Letzte oder das Neueste, oder welches nicht? Ja, ich kann einfach eins aussuchen, oder? Du kannst irgendeins aussuchen. Und das Geile ist, ich mache auch... Ich tue auch Heulsnaps abspeichern. Ja. Darum kann ich einfach einen Heulsnap zeigen. Ah. Okay, warte, wir haben noch zwei Sachen. Es ist 50-50. Post ein grusiges Bild von dir jetzt. Also, eins, was ich jetzt muss machen? Ja. Okay. Aber hau so richtig, weißt du, richtig dein richtig hässlichste Bild. So, bei dir ist das gar nicht schlimm, du postest schon immer so Bilder. Also, ja, aber richtig hässlich ist richtig hässlich. Nee. Die Frage ist... Es ist so blöd. Es sieht übel dumm aus, es sieht richtig schäbig. Okay, ja, Post. Wahrscheinlich schreiben die Leute so, oh, du siehst eigentlich gut aus. Es gibt nur noch eine Antwort, wir schauen, was die Nati bekommt. Jetzt ist richtig scheiße. Oh mein Gott, nein, das soll ich nicht wollen. Lass dir das Augenbrauenhaar zupfen. Würde ich sicher sagen. Nein. Aber okay, aber ich mache auch. Darf ich mit dir auch? Ja. Okay. Aber gleichzeitig. Was? Gleichzeitig. Aber dann muss ich so zwei... Schafft man das? Möchtest du ein Filet oder möchtest du eine mit Panda? Das ist mir egal. Machen wir jetzt wirklich gleichzeitig? Ja. Okay, ich habe eine. Okay. Bist du ready? Nein. Was? 3, 2, 1. Hä? Sag was? Hä? Mit Wurzeln sogar beide. Digga, das tut schon richtig weh. Hey, nice. Nice. Danke. Ich habe sonst noch eine andere gesehen. Freunde, das war mit dem Video. Liket das Video, wenn es euch gefallen hat. Vergesst nicht, mich zu abonnieren. Schaut beim Adrian vorbei. Das war's. Tschüss. Das war's. Tschüss. Bye. Tschüss. Ah, jetzt kommt das Auto. Geht genau so, oder? Ja. Ja, geil, ASMR und Fußfetischisten gleichzeitig. Wild. Postet auf Reddit. Nein, wirklich. Postet auf Reddit. Der Adi möchte auch mal endlich einen Reddit-Account haben.